Jo Leute, was geht? Willkommen zurück zu dem Level 1 Run in Elden Ring Und heute steht auf dem Plan Gideon, Ophnir und Godfrey zu packen Ich wünsche euch ganz viel Spaß mit den Highlights, lasst gerne ein Like auf dem Video da, abonniert den Kanal Und schauen wir mal, ob ich Gideon und Godfrey heute hinbekomme So, da wäre Gideon, hab ich hier das Marika Ding? Das ist kein Marika Ding, ne? Sag mir nicht, ich muss jedes Mal wieder bis hier hin latschen, das wäre echt, das wäre nervig Was ist, wenn ich den First-Try schaffe? Ich werde zwar First-Try versuchen Direkt verfoulen Ich hoffe, er ist verfoult, ja ist er Und Türchen muss drauf gehen Oh, oh Oh, oh Oh, da hatte ich zum Glück meinen Schutz drin. Ah, fuck! Er ist gestorben. Ich habe auch. Aber first try. First try. Ich weiß nicht, was passiert ist, aber er hat mich auch gekillt. Ich weiß es nicht, ob das gilt, dass er tot ist. Gilt das? Ey, das muss gelten. Das muss gelten. Das muss gelten. Es hat nicht gegolten. Das ist maximal... Ach du Scheiße. Hallo Tatja. Wie asy ist das denn? Das ist ja maximal asozial. Ey, ich hatte den schon besiegt. Die Definition vom Wahnsinn, ja. Immer wieder dasselbe zu tun, was anderes zu erwarten. Lass mich. Lass mich. Lass mich. Ich bin. Es geht. Der war viel zu schwer. Also Gideon war doch schon mal ein Klacks. Gideon war ein Klacks. Diese Töpfe werde ich erst benutzen, wenn ich mal die zweite Form gesehen habe. Beziehungsweise die dritte Form. Den Horalux. Oder wie der heißt Horalux. Die dritte Form. Die dritte Form. Die dritte Form. Glaubt ihr Godfrey wird schwerer als Malekis? Es fühlt sich auf jeden Fall einfacher an. Aber auch deswegen, weil ich schon drei Stunden bei dem Golden Ritter war. Ich weiß genau, was der macht, wenn er sich bewegt. Und wenn sich deine Schulter bewegt, dann sehe ich das. Na, der war zu gierig. Der eine war zu gierig. Scheiße, der eine war zu gierig. Ah, der war wieder zu gierig. Oh, dass ich da ausgewichen bin. Oh, dass ich da ausgewichen bin. Ich bin gesprungen. Ich bin gesprungen. Ich bin gesprungen. Schossen. Pro-Gamer. Ich sage es doch immer wieder. Ihr versteht das nicht. Ihr versteht das einfach nicht. Ah, ich hab da gedrückt. Zu gierig, Mann. Komm, ein paar Rollen vor mir. So ein paar Sequenzen, wo ich nicht getroffen werde, die fühlen sich schon extrem gut an. Extrem, extrem gut. Wie gut sich das anfühlt. In seiner fucking Attacke drin angegriffen. BAM! Ich bin gesprungen! Nein, ich bin noch gesprungen! Ich bin gesprungen! Oh! learn to play du scheiß typ weich allem aus das ist es einfach der ausweichen level 1 und den in die knie gezwungen der ausweich so ist es der ausweich ihr wisst es doch ja komm her ich weich allem aus ist gar kein problem für den ausweich zu früh einfach zu früh einfach zu früh gesprungen der muss ich noch lernen ich weich allem aus komm her jetzt schon ausgewichen so nämlich ja komm her kann's nix ja toll nicht gesehen wisst ihr was assi ist der ist gar nicht mehr verkohlt äh verfault der ist in der zweiten phase gar nicht mehr verfault wie asozial ist das denn da muss ich direkt am anfang faulung machen ich bin gesprungen wohohohoho Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 I never answer to no man, I still go Go, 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 go Go, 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 go Hustle hard, hustle every single day I'll be making moves till I'm buried in my grave To the system, I don't wanna be a slave I've been doing shit my way, or the highway And in the driveway, is a nice range Cause I grind through the climb, I invite pain You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain Just gotta flip the switch and you can go and obtain Anything you want, anything you need Your mind's got the key ingredient, it's belief Better see what the negativity But I just slide right by that energy Even when you feel low, you can still go Even when you feel slow, you can still go Even when there's no hope, you can still go I never answer to no man, I still go Go, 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 go You got a mind, but even that could change You can flip the gray matter like some batter in your brain That's what I say Fake it till you make it A And if you play that game, then you just might make a change Rearrange all the bad to okay Take the worst thought, same, turn them to a game Take the best thought, same, put them on display I'm repeating your brain till you're feeling no more pain Never slow yourself down, you can do some more Push past, start a pain, and you'll find a door Open it up, and finally explore Everything that you thought you could never do before And even when you feel low, you can still go Even when you feel slow, you can still go Even when there's no hope, you can still go I never answer to no man, I still go Go, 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 go der hat so bock gemacht ich würde dann liebsten noch mal besiegen scheiße hat der bock gemacht lasst sehr gerne ein like auf dem video da gerne kommentar da lassen und den kanal abonnieren nicht vergessen bis zum nächsten mal doch doch geh doch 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 doch